Die neue bayerische Regierung steht. Und sie ist die alte. Gut 2,5 Wochen nach der Landtagswahl haben CSU und Freie Wähler die Neuauflage ihres Bündnisses festgezurrt. Der CSU-Vorsitzende und bayerische Ministerpräsident Markus Söder, Freie Wähler-Chef Hubert Aiwanger sowie die beiden Fraktionsvorsitzenden Klaus Holitschek und Florian Streibel setzten am Donnerstag in München ihre Unterschriften unter den neuen Koalitionsvertrag. Von der bayerischen Opposition hagelte es für den jedoch prompt Kritik. Der vorgestellte Koalitionsvertrag der neuen Kraftlos-Koalition ist ambitionslos und voller leerer Versprechungen, bemängelte die Grünen-Fraktionschefin Katharina Schulze. Auch der SPD-Fraktionschef Florian von Brunn sieht bei der seit der letzten Landtagswahl koalierenden Regierung Nachholbedarf. Mit dem neuen Koalitionsvertrag steht auch der Wiederwahl Söders zum Ministerpräsidenten nichts mehr im Wege. Die findet am 31. Oktober statt und gilt als reine Formsache.